Hallo zusammen, ich bin Vanessa. Und ich bin Brad. Willkommen zu unserem Podcast. Heute sprechen wir über ein wichtiges Thema: Wohnen in Deutschland. Wie findet man eine Wohnung? Wie viel kostet die Miete? Was ist eine WG? Wir erklären alles über Wohnungen, Häuser und das Leben in Deutschland. Und wir haben tolle Gäste. Sie erzählen ihre Erfahrungen. Bevor wir anfangen, bitten wir euch um etwas sehr Wichtiges. Falls euch dieser Podcast gefällt, drückt auf den Daumen hoch. Der Daumen hoch hilft unserem Kanal sehr. Und abonniert. Werdet Teil unserer Familie. Wenn ihr abonniert, bekommt ihr Benachrichtigungen für neue Folgen. In den Kommentaren könnt ihr uns schreiben, wo wohnt ihr in Deutschland? Oder wohnt ihr in einer Wohnung oder in einem Haus? Teilt diesen Podcast mit euren Freunden und eurer Familie. Das PDF findet ihr in der Beschreibung. Es hat alle Wörter und alle Erklärungen. Heute lernt ihr, wie man eine Wohnung findet, wie Miete funktioniert und wie das Wohnen in Deutschland ist. Okay, jetzt beginnen wir. Seid ihr bereit? Ja, sehr bereit. Lass uns anfangen. Brad, erzähl mir, wie findet man eine Wohnung in Deutschland? Das ist eine gute Frage. Die Wohnungssuche kann schwierig sein, besonders in großen Städten, Warum ist es schwierig? weil es zu wenige Wohnungen gibt. Viele Menschen suchen, die Konkurrenz ist groß. Wo sucht man nach Wohnungen? Es gibt verschiedene Websites. Die bekanntesten sind Immobilien Scout24 und Immowelt. Was findet man dort? Alle Arten von Wohnungen. Kleine, große, teure, günstige. Wie funktionieren diese Websites? Man gibt ein, wo möchte ich wohnen? Wie groß soll die Wohnung sein? Wie viel darf sie kosten? Und dann? Die Website zeigt passende Wohnungen mit Fotos und Beschreibungen. Was steht in der Beschreibung? Die Größe in Quadratmetern, die Anzahl der Zimmer, die Kaltmiete, die Warmmiete. Was ist der Unterschied zwischen Kaltmiete und Warmmiete? Die Kaltmiete ist nur für die Wohnung. Die Warmmiete ist Kaltmiete plus Nebenkosten. Was sind Nebenkosten? Nebenkosten sind Heizung, Wasser, Müll, Hausmeister. Alles zusammen. Wie viel kosten Nebenkosten? Ungefähr 100 bis 200 Euro pro Monat. Es hängt von der Wohnung ab. Was macht man, wenn man eine Wohnung findet? Man schreibt dem Vermieter eine Nachricht. Man sagt, ich interessiere mich für die Wohnung. Wer ist der Vermieter? Der Vermieter ist die Person, der die Wohnung gehört. Er vermietet sie. Bekommt man immer eine Antwort? Nein, manchmal bekommt man keine Antwort. Viele Menschen schreiben dem Vermieter. Was passiert, wenn der Vermieter antwortet? Man bekommt einen Termin für eine Wohnungsbesichtigung. Was ist eine Wohnungsbesichtigung. Man schaut sich die Wohnung an. Man sieht alle Zimmer. Geht man allein? Nein, meistens sind 10 oder 20 andere Interessenten da. So viele? Ja, besonders in Städten wie München, Berlin, Hamburg. Was fragt der Vermieter? Er fragt, was arbeiten Sie? Wie viel verdienen Sie? Haben Sie einen Schufa-Auskunft? Was ist eine Schufa-Auskunft? Ein Dokument über deine finanzielle Situation. Es zeigt, hast du Schulden? Zahlst du Rechnungen pünktlich? Braucht man das immer? Fast immer. Vermieter wollen sicher sein, dass du die Miete bezahlen kannst. Was braucht man noch? Einen Einkommensnachweis. Das zeigt dein Gehalt. Und dann? Wenn der Vermieter dich mag, bekommst du die Wohnung. Wenn nicht, musst du weitersuchen. Wie lange dauert die Wohnungssuche? Unterschiedlich. Manchmal eine Woche, manchmal 3 Monate. In München kann es noch länger dauern. Das ist lang. Ja, deshalb beginnen viele Menschen früh mit der Suche. Was ist eine Kaution? Die Kaution ist Geld, das du dem Vermieter gibst, als Sicherheit. Wie viel? Meistens 2 bis 3 Monats Kaltmieten. Wenn die Miete 1.000 Euro ist, sind es 2.000 bis 3.000 Euro. Bekommt man das Geld zurück? Ja, wenn man auszieht und die Wohnung in gutem Zustand ist. Was ist, wenn die Wohnung geschädigt ist? Dann behält der Vermieter einen Teil der Kaution für Reparaturen. Willkommen zurück. Jetzt haben wir Emma bei uns. Hallo Emma. Hallo Vanessa, ich freue mich hier zu sein. Wir freuen uns auch. Emma, du hast gerade eine Wohnung in Berlin gefunden, richtig? Ja, nach 3 Monaten Suche. Es war sehr anstrengend. Erzähl uns, wie war die Suche? Schwierig. Berlin ist sehr beliebt. Viele Menschen ziehen hierher. Was für eine Wohnung hast du gesucht? Eine Zweizimmerwohnung, ein Schlafzimmer und ein Wohnzimmer. Wie groß? Ungefähr 50 bis 60 Quadratmeter. Nicht zu groß, nicht zu klein. In welchem Stadtteil? Ich wollte in Kreuzberg oder Neukölln wohnen. Das sind zentrale Stadtteile. Wie viel wolltest du maximal zahlen? Maximal 1.000 Euro Warmmiete. Aber das war schwierig. Warum? Weil die Mieten in Berlin sehr gestiegen sind. Viele Wohnungen kosten mehr. Wie hast du gesucht? Jeden Tag. Ich habe Immobilien Scout24 gecheckt. Mehrmals am Tag. Nur online? Nein, ich habe auch in Facebook-Gruppen gesucht. Es gibt spezielle Gruppen für Wohnungen. Welche Gruppen? Zum Beispiel Wohnung Berlin, Berlin Wohnungssuche, Berlin Housing. Sind diese Gruppen hilfreich? Manchmal.
Aber man muss schnell sein. Wenn jemand eine Wohnung postet, schreiben hunderte Menschen. Wie viele Wohnungsbesichtigungen hattest du? Ungefähr 15, aber bei manchen waren 30 andere Leute. Das klingt stressig. Sehr stressig. Man fühlt sich wie in einem Wettbewerb. Was hast du bei der Besichtigung gemacht? Ich habe eine Bewerbungsmappe mitgebracht. Was ist eine Bewerbungsmappe? Ein Ordner mit allen wichtigen Dokumenten. Schufa, Einkommensnachweis, ein Motivationsschreiben. Ein Motivationsschreiben? Für eine Wohnung? Ja, in Berlin ist das normal. Man schreibt, warum möchte ich diese Wohnung? Das ist verrückt. Ja, aber alle machen es, sonst bekommt man keine Wohnung. Hast du viele Absagen bekommen? Viele. Die meisten Vermieter haben gar nicht geantwortet. Das war frustrierend. Wie hast du dann deine Wohnung gefunden? Durch eine Freundin. Sie kannte jemanden, der auszieht. Also nicht über eine Website. Nein, über Vitamin B. Das bedeutet über Beziehungen. Ist das häufig? Ja, in Deutschland ist Vitamin B sehr wichtig, besonders für Wohnungen. Wie ist deine neue Wohnung? Sie ist schön. 55 Quadratmeter, 2 Zimmer in Neukölln. Wie viel zahlst du? 950 € Warmmiete, plus Strom und Internet. Das sind dann insgesamt ungefähr 1.080 € pro Monat. Ist die Wohnung möbliert? Nein, ich musste alles kaufen. Bett, Sofa, Tisch, Stühle. War das teuer? Ja, ungefähr 2.000 €. Aber ich habe viel bei IKEA gekauft. Hast du auch gebrauchte Möbel gekauft? Ja, ein Tisch von eBay Kleinanzeigen. Das ist eine Website für gebrauchte Sachen. War der Tisch gut? Ja, und billig. Nur 50 €. Neu würde er 200 kosten. Wie ist die Nachbarschaft? Sehr nett. Ich habe schon 2 Nachbarn kennengelernt. Gibt es eine Hausordnung? Ja, man darf nach 22 Uhr nicht laut sein. Und sonntags ist Ruhetag. Was bedeutet Ruhetag? Man darf keinen Lärm machen. Nicht bohren, nicht Musik laut spielen. Bist du glücklich mit der Wohnung? Sehr glücklich. Nach 3 Monaten Suche bin ich so erleichtert. Hast du einen Tipp für Wohnungssuchende? Ja, seid geduldig. Gebt nicht auf und nutzt alle Kontakte. Vielen Dank, Emma. Viel Spaß in deiner neuen Wohnung. Danke. Tschüss. Willkommen zurück. Unser nächster Gast ist Paul. Hallo Paul. Hey Brad, wie geht's? Mir geht's super. Paul, du wohnst in einer WG, richtig? Ja, genau. Ich wohne in einer 4er-WG in München. Was bedeutet 4er-WG? 4 Personen wohnen zusammen. Wir teilen die Wohnung. Warum wohnst du in einer WG? Weil München sehr teuer ist. Allein könnte ich mir keine Wohnung leisten. Wie teuer ist München? Sehr teuer. Eine Einzimmerwohnung kostet mindestens 1.000 €. Das ist viel. Ja, München ist die teuerste Stadt in Deutschland. Wie viel zahlst du in der WG? 550 €. Mit allem. Miete, Nebenkosten, Internet. Das ist günstiger. Viel günstiger. Deshalb leben viele Studenten in WGs. Wie hast du die WG gefunden? Über wggesucht.de. Das ist die größte Website für WGs in Deutschland. Wie funktioniert das? WGs suchen neue Mitbewohner. Sie posten ein Inserat. Man bewirbt sich. Muss man zu einem Vorstellungsgespräch? Ja, das nennt man WG-Casting. WG-Casting. Was ist das? Man besucht die WG. Die Mitbewohner stellen Fragen. Alle entscheiden zusammen. Was für Fragen? Was arbeitest du? Was sind deine Hobbys? Bist du ordentlich? Wie oft putzt du? Das klingt wie ein Jobinterview. Ja, manche WGs sind sehr wählerisch. Wie war dein WG-Casting? Entspannt. Meine Mitbewohner sind nett. Wir haben geredet, Kaffee getrunken. Wer wohnt in deiner WG? 2 Frauen und ein Mann. Alle studieren. Versteht ihr euch gut? Meistens ja, aber manchmal gibt es Probleme. Was für Probleme? Zum Beispiel, wer macht die Küche sauber? Wer kauft Toilettenpapier? Toilettenpapier? Ja, das ist ein klassisches WG-Problem. Niemand will es kaufen. Wie löst ihr das? Wir haben einen Putzplan. Jede Woche putzt jemand anderes. Funktioniert das? Meistens, aber manchmal vergisst jemand. Dann gibt es Diskussionen. Habt ihr WG-Meetings? Ja, einmal im Monat. Wir besprechen Probleme und Regeln. Was für Regeln? Zum Beispiel keine laute Musik nach Mitternacht, keine dreckigen Teller in der Spüle. Kochst du oft? Ja, wir haben eine große Gemeinschaftsküche. Manchmal kochen wir zusammen. Das klingt nett? Ja, das ist das Schöne an einer WG. Man ist nicht allein. Hast du ein eigenes Zimmer? Ja, jeder hat sein eigenes Zimmer. Mit eigenem Schlüssel. Wie groß ist dein Zimmer? Ungefähr 15 Quadratmeter. Nicht riesig, aber ausreichend. Was ist im Zimmer? Mein Bett, mein Schreibtisch, ein Kleiderschrank, ein Regal. Teilt ihr auch das Badezimmer? Ja, wir haben ein Badezimmer für 4 Personen. Ist das nicht stressig? Morgens schon. Alle wollen gleichzeitig duschen. Was machst du? Ich stehe früher auf. Um 6:30. Dann habe ich das Bad für mich. Macht ihr auch WG-Partys? Ja, manchmal. Wir laden Freunde ein. Wir trinken, hören Musik, reden. Beschweren sich die Nachbarn? Manchmal. Deshalb machen wir nicht so oft Partys. Was ist das Beste an WG-Leben? Die Gemeinschaft. Man hat immer jemanden zum Reden. Und das Schlechteste? Keine Privatsphäre. Man ist nie ganz allein. Möchtest du später allein wohnen? Ja, wenn ich mehr verdiene. Aber jetzt ist die WG perfekt. Hast du einen Tipp für neue WG-Bewohner? Ja,
Sei offen, sei respektvoll und kommuniziere. Wenn etwas stört, sprich darüber. Vielen Dank, Paul. Viel Spaß in deiner WG. Danke. Tschüss. Willkommen zurück. Jetzt ist Sarah bei uns. Hallo Sarah. Hallo Vanessa, schön hier zu sein. Sarah, du wohnst in einem eigenen Haus, richtig? Ja, mein Mann und ich haben letztes Jahr ein Haus gekauft. Wo steht das Haus? Auf dem Land, in einem kleinen Dorf, ungefähr 30 Kilometer von Stuttgart. Warum auf dem Land, nicht in der Stadt? Weil Häuser in der Stadt unbezahlbar sind. In Stuttgart kostet ein Haus 1 Million oder mehr. So teuer? Ja, deshalb sind wir aufs Land gezogen. Wie viel hat euer Haus gekostet? 400.000 Euro plus Renovierung. Renovierung? Ja, das Haus war alt. Wir mussten viel reparieren. Was habt ihr renoviert? Die Küche, das Badezimmer, die Böden, die Fenster, fast alles. Wie viel hat das gekostet? Nochmal 50.000 Euro. Aber jetzt ist es schön. Habt ihr das Haus komplett bezahlt? Nein, wir haben einen Kredit von der Bank. Was ist ein Kredit? Die Bank leiht uns Geld. Wir zahlen es zurück mit Zinsen. Jeden Monat. Wie viel zahlt ihr pro Monat? 1.500 Euro für 30 Jahre. 30 Jahre? Ja, so lange dauert es, den Kredit zurückzuzahlen. Wie groß ist das Haus? 120 Quadratmeter mit Garten. Ein Garten, das ist toll. Ja, der Garten ist mein Lieblingsteil. 400 Quadratmeter. Was macht ihr im Garten? Wir haben Gemüse, Tomaten, Gurken, Salat und viele Blumen. Macht der Garten viel Arbeit? Ja, besonders im Sommer. Aber es macht Spaß und es ist gesund. Wie viele Zimmer hat das Haus? 4 Zimmer. Ein Wohnzimmer, eine Küche, 2 Schlafzimmer. Habt ihr auch einen Keller? Ja, der Keller ist groß. Wir lagern dort viele Sachen. Und einen Dachboden? Ja, der Dachboden ist auch Stauraum. Für alte Möbel, Kartons, Weihnachtsdekoration. Müsst ihr auch Nebenkosten zahlen? Ja, Strom, Wasser, Müll, Versicherungen. Wie viel? Ungefähr 250 Euro pro Monat. Plus die Kreditrate? Genau, insgesamt 1.750 Euro pro Monat. Das ist viel. Ja, aber es ist unser Haus. Wir zahlen nicht an einen Vermieter. Kennt ihr eure Nachbarn? Sehr gut. Auf dem Land kennt jeder jeden. Ist das schön? Meistens, aber manchmal auch ein bisschen viel. Jeder weiß alles. Gibt es Geschäfte im Dorf? Einen kleinen Supermarkt und eine Bäckerei. Für alles andere fahren wir nach Stuttgart. Wie kommt ihr nach Stuttgart? Mit dem Auto. Wir brauchen 30 Minuten. Braucht man auf dem Land ein Auto? Ja, unbedingt. Die Busse fahren nur selten. Vermisst du die Stadt? Manchmal. Das Kino, die Restaurants, die Geschäfte. Aber das Land hat auch Vorteile. Ruhe, Natur, frische Luft. Ist es leise? Sehr leise. Man hört nur Vögel, keine Autos, keine Sirenen. Das klingt friedlich. Ja, nach einem Tag Arbeit ist das perfekt. Habt ihr Haustiere? Ja, wir haben einen Hund und 2 Katzen. Im Haus oder draußen? Im Haus, aber sie können in den Garten. Plant ihr das Haus zu vergrößern? Vielleicht. Wir möchten später einen Anbau machen, ein 3. Schlafzimmer. Für Kinder? Genau, aber das dauert noch. Hast du einen Tipp für Leute, die ein Haus kaufen wollen? Ja, plant gut, rechnet alle Kosten und spart Geld für Notfälle. Vielen Dank, Sarah. Viel Glück mit eurem Haus. Danke. Tschüss. Willkommen zurück. Unser letzter Gast ist Jonas. Hallo Jonas. Hallo Brad, Grüße an alle. Jonas, du wohnst in einem Studentenwohnheim, richtig? Ja, ich wohne im Studentenwohnheim in Heidelberg. Was ist ein Studentenwohnheim? Das ist ein Gebäude nur für Studenten mit vielen kleinen Zimmern. Wem gehört das Wohnheim? Dem Studentenwerk. Das ist eine Organisation, die Studenten hilft. Wie hast du einen Platz bekommen? Ich habe mich online beworben. Es gibt eine Warteliste. Wie lange musstest du warten? 3 Monate. In manchen Städten wartet man 1 Jahr. Das ist lang. Ja, aber es lohnt sich. Das Wohnheim ist günstig. Wie viel zahlst du? 350 Euro pro Monat. Alles inklusive. Was ist inklusive? Miete, Nebenkosten, Internet, sogar Strom. Das ist sehr günstig. Ja, viel günstiger als eine private Wohnung. Wie groß ist dein Zimmer? 15 Quadratmeter. Klein, aber ausreichend. Was ist im Zimmer? Ein Bett, ein Schreibtisch, ein Kleiderschrank, ein Regal. Hast du eine eigene Küche? Nein, wir haben eine Gemeinschaftsküche auf jedem Flur. Wie viele Leute teilen die Küche? 12. 6 Zimmer auf jeder Seite. Ist das nicht chaotisch? Manchmal. Besonders abends. Alle kochen gleichzeitig. Hast du ein eigenes Badezimmer? Nein, wir haben ein Gemeinschaftsbad. Mit 3 Duschen und 3 Toiletten. Für 12 Personen? Ja, morgens ist es stressig. Aber man gewöhnt sich daran. Kennst du deine Nachbarn? Ja, sehr gut. Wir sind wie eine kleine Familie. Was macht ihr zusammen? Wir kochen zusammen, schauen Filme, spielen Brettspiele. Welche Brettspiele? Katan, Uno, Poker. Wir haben Spieleabende jeden Freitag. Das klingt lustig. Ja, das ist das Beste am Wohnheim. Die Gemeinschaft. Gibt es Regeln im Wohnheim? Ja, viele. Keine laute Musik nach 22 Uhr. Keine Partys in den Zimmern. Darf man überhaupt Partys machen? Ja, aber nur im Gemeinschaftsraum. Das ist ein großer Raum für alle. Was ist im Gemeinschaftsraum? Sofas, ein Fernseher, ein Tisch. Eine kleine Bar. Macht ihr auf Partys? Einmal im Monat. Das Wohnheim organisiert Wohnheimpartys. Kommen viele Leute? Ja,
Hunderte, aus dem ganzen Wohnheim. Es ist immer voll. Gibt es auch eine Waschküche? Ja, im Keller, mit Waschmaschinen und Trocknern. Kostet das Geld? Ja, 2 Euro pro Waschgang. Aber das ist okay. Gibt es einen Fahrradkeller? Ja, alle stellen ihr Fahrrad dort ab. Es ist sicher und trocken. Wohnst du gerne im Wohnheim? Ja, es ist perfekt für Studenten. Günstig, zentral und sozial. Was ist nicht so gut? Die Privatsphäre. Man hört die Nachbarn. Die Wände sind dünn. Stört dich das? Manchmal. Besonders wenn ich lernen muss. Dann gehe ich in die Bibliothek. Wie lange darfst du im Wohnheim bleiben? Bis zum Ende meines Studiums. Maximal 6 Jahre. Und dann? Dann muss ich ausziehen. Ich suche dann eine normale Wohnung. Möchtest du das? Jein. Ich werde die Gemeinschaft vermissen. Aber ich brauche auch mehr Platz. Hast du einen Tipp für Studenten? Ja. Bewerbt euch früh fürs Wohnheim. Die Plätze sind begrenzt. Vielen Dank, Jonas. Viel Erfolg im Studium. Danke. Tschüss. Jonas genießt sein Wohnheimleben. Wichtige Wörter: Studentenwohnheim, Studentenwerk, Warteliste, Gemeinschaftsküche, Brettspiele, Spieleabende, Gemeinschaftsraum, Wohnheimpartys, Waschküche, Fahrradkeller. Jetzt wiederholen wir die wichtigsten Vokabeln. Auf geht's! Los geht's mit den wichtigen Vokabeln. Bereit. Erstes Wort: Miete. Miete ist das Geld, das man jeden Monat für eine Wohnung zahlt. Beispiel: Meine Miete ist 800 Euro. Sehr gut. Zweites Wort: Vermieter. Der Vermieter ist die Person, der die Wohnung gehört. Er vermietet sie. Beispiel: Mein Vermieter ist sehr nett. Perfekt. Drittes Wort: Kaution. Die Kaution ist Geld als Sicherheit für den Vermieter. Man bekommt es zurück. Beispiel: Ich habe 2000 Euro Kaution gezahlt. Ausgezeichnet. Viertes Wort: WG. WG bedeutet Wohngemeinschaft. Mehrere Personen teilen eine Wohnung. Beispiel: Ich wohne in einer Dreier-WG. Toll. Fünftes Wort: Putzplan. Ein Putzplan zeigt, wer wann putzt. In WGs sehr wichtig. Beispiel: Laut Putzplan muss ich heute putzen. Fantastisch. Sechstes Wort: Nebenkosten. Nebenkosten sind zusätzliche Kosten. Heizung, Wasser, Müll. Beispiel: Die Nebenkosten sind 150 Euro. Sehr gut. Siebtes Wort: Kredit. Ein Kredit ist Geld von der Bank. Man zahlt es zurück. Mit Zinsen. Beispiel: Wir haben einen Kredit für unser Haus. Perfekt. Letztes Wort: Studentenwohnheim. Ein Studentenwohnheim ist ein Gebäude für Studenten mit vielen kleinen Zimmern. Günstig. Beispiel: Ich wohne im Studentenwohnheim. Hervorragend. Das waren unsere wichtigsten Vokabeln. So, wir sind am Ende unserer Episode. Was haben wir heute gelernt? Wir haben über Wohnen in Deutschland gesprochen. Wir haben gelernt, wie man eine Wohnung findet. Wir haben 4 Gäste gehört mit ihren Erfahrungen. Emma hat nach 3 Monaten eine Wohnung in Berlin gefunden. Paul wohnt in einer 4er-WG in München. Sarah und ihr Mann haben ein Haus auf dem Land gekauft. Und Jonas wohnt günstig im Studentenwohnheim in Heidelberg. Jeder hat eine andere Wohnsituation. Aber alle haben ein Zuhause gefunden. Wichtige Ausdrücke waren Miete, Vermieter, WG, Kaution und Kredit. Jetzt haben wir eine Hausaufgabe für euch. Schreibt in die Kommentare, wo wohnt ihr? In einer Wohnung, einem Haus oder einer WG? Oder wie viel zahlt ihr für Miete? Wir lesen alle Kommentare. Wir sind sehr neugierig. Vergesst nicht das PDF. Es ist in der Beschreibung. Das PDF hat alle Vokabeln, alle Erklärungen und Übungen. Wenn euch diese Episode gefallen hat, drückt den Daumen hoch. Und abonniert unseren Kanal. Das hilft uns sehr. Teilt diesen Podcast mit euren Freunden. Besonders mit Freunden, die Deutsch lernen oder nach Deutschland ziehen möchten. In der nächsten Episode sprechen wir über deutsches Wetter und die Jahreszeiten. Frühling, Sommer, Herbst und Winter in Deutschland. Das wird interessant. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss und viel Glück bei der Wohnungssuche. Bleibt positiv. Die richtige Wohnung kommt. Ihr macht das großartig. Wir glauben an euch. Bis bald. Auf Wiederhören. Ciao.